Ein Gruß ausrichten an einer Person, du weißt ganz genau, der kommt nicht an. Aber trotzdem sagen wir das jedes Mal. Ich meine, ich bin ja ehrlich, jedes Mal, wenn mir eine Person gesagt hat, ich kannst bitte den Gruß sagen, die Mami, dem Kollegen, der Kollegin. Wisst ihr, wer schon vergessen hat, nachdem dass er sich weggedreht hat und in die andere Richtung läuft wie die andere Person? Ja, genau, ich! Wir alle draussen sind genau so. Ich habe noch nie in meinem Leben einen Gruß bekommen von einer anderen Person. Ausser ich bin am Handy mit dieser Person und die andere Person ist im gleichen Raum oder ist im gleichen Zuhause wie ich. Ich meine, da kannst du schon kurz schreien, ja, ein Gruß von dieser und dieser Person. Weißt du, was ich meine? Aber obwohl ich weiß, dass die Grüße nie werden ankommen, sage ich sie trotzdem. Ich meine, es ist ja doch irgendwoher lieb gemeint. Weißt du, was ich meine? Schreib mal in die Kommentare, ist euch jemals ein Gruß weitergeleitet worden? Gut, und ich muss ja, glaube ich, nicht fragen, ob wir jemals einen Gruß vergessen haben, hä? Egal, es ist eine schöne und nette Geste. Man denkt an die andere Person, just in dem Moment. Ja gut, sind wir ehrlich, wenn die andere Person dann anruft und sagen, hey, danke mal für den Gruß, ich hätte schon lange vergessen, dass ich den Gruß eigentlich überhaupt austeilt habe. Na ja gut, eins steht fest, ich grüße trotzdem weiterhin alle anderen.